Kannst du mir aus Papier geben? Ja. Jetzt kann wieder geheiratet werden. Gibt's doch noch. So, jetzt habe ich alles wieder in der Kiste. Jetzt geht's wieder nach Hause. Oh, schön. Hier gibt es noch was zu futtern.
Heute esse ich nichts, heute esse ich zu Hause. Ich muss wieder nach Hause. Sonst wird es zu spät. Einige kennen das ja, die oft filmen, so wie ich, so verrückt sind. Man kommt nie weg. Und heute zum Sonntag will ich nicht zu spät nach Hause. Will dann noch ein bisschen was erledigen. Dann zügig für morgen vorbereiten. Ja, und dann war es das wieder. Dann noch ein bisschen Kühlwasser nachfüllen im Auto. Da kam die gelbe Leuchte vor uns. Aber ist noch was drin, ich habe reingeguckt. So. Gut, gehen wir wieder. Ja, ich muss ein bisschen aufpassen. Ich will es nicht übertreiben, will nicht zu viele Leute hier drauf haben auf der Kamera, damit sich jemand aufregt. Normalerweise ist ja, kennt er ja, eine öffentliche Veranstaltung. Aber ich benehme mich oder versuche mich ein bisschen zu nehmen. Alles kann man nicht hinkriegen, aber das meiste klappt schon. So. Haben wir alles. Hier sind noch so ein paar Sachen. Die kann man wahrscheinlich noch kaufen, wer Interesse hat. Oh, die Sonne blendet. Ich gehe mal ein Stück zurück. Ja, manchmal hat man zu wenig Licht. Und dann hat man ein bisschen zu viel Licht. Also hier sind so ein paar Eisenbahnsachen, Autos, Zubehör, Schienen. Was haben wir noch? Travos, Weichen, Kreuzung. Was man eben so braucht. Ich kenne mich da nicht so aus. Ich kenne bloß die N, die mein Vater damals hatte. TT kenne ich noch. Und dann durch die Eisenbahnsachen hier bestimmte andere Größen. Aber was jetzt direkt was ist, das sagt man nie allzu viel. So, hier haben wir noch ein paar Loks, ein paar Wagen. Ja, und hier noch so ein paar Kleinigkeiten, Autos. So, gut. So, ich muss ja noch einpacken. So, das haben wir eingepackt. Geht's nach Hause. So, war schön. Jetzt geht's wieder nach Hause. Bis zum nächsten Mal. Hier war echt schön. Boah, das blendet ja richtig. Wird man ja blind. So, mal auf die Uhr gucken. Oh, das herrlichste Wetter. Ist ja nicht mal normal. Also dem Wetterbericht kann man auch nicht mehr glauben. Aber ich denke mal um 2, um 3 wird es jetzt sein. 2 Stunden noch zurücktuckern, dann bin ich relativ pünktlich zu Hause. Gibt Schlimmeres. So, wünsche ich euch noch was für den Rest des Wochenendes. Und dann fleißig sein, kennt das ja. Für Volk und Vaterland. Ja, wieder bis zum nächsten Mal. Aber ich bin froh, dass ich was gefunden habe noch und dass ich ein bisschen raus kann. Denn ich wollte erst gar nicht wegfahren, zumindest war ich ein bisschen frustriert, wo ich Freitag geguckt habe, Sonnabend nicht gefunden gehabt und dann zufällig ins Handy. Ja, und dann hatte ich das noch. Ja, ist schwer, manche sagen, das sind so Veranstaltungen, die nicht so in meine, ich sag mal, auf den Seiten, was ich immer habe, wo ich gucke, stand das nicht mit drin, da muss man dann mal ein bisschen durchwühlen im Internet, aber man findet immer das, wenn man was sucht, geht schon. Mal gucken, was wir nächste Woche haben. So, mache ich wieder los. Tschüssi.